Leer ist jenes Philosophen Rede, durch die kein Effekt des Menschen geheilt wird. Denn wie die Heilkunst unnütz ist, wenn sie nicht die Krankheit aus dem Körper vertreibt, so nutzt auch die Philosophie nichts, wenn sie nicht die Regung der Seele vertreibt. Liebe Leute, es ist schön, dass wir heute zusammengekommen sind. Es ist schön, dass wir auch in so einer intimen, entspannten Atmosphäre sind. Heute sind wir zusammengekommen, um ein paar Gefühle, ein paar Gedanken, ein paar Erfahrungen miteinander zu teilen. Ein paar Gedanken, ein paar Gefühle, ein paar Erfahrungen, und womöglich uns nützlich sein, die uns letztendlich nützlich sein können, um den Affekt, die Krankheiten aus unserem Körper, aus unserer Gesellschaft, aus unserer Welt zu vertreiben. Das, wofür wir sprachen. Also das ist, wo man keine Wörter beinahe hat. Die Sinnhaftigkeit der Philosophie, ich habe in der Tat kein Licht, das ist etwas schwer, aber das werden wir hinkriegen. Die Sinnhaftigkeit der Philosophie ist der Versuch zu unternehmen, die Unmittelbarkeit des Lebens, die Authentizität des Lebens, ja die Würde, die pulsierende Wärme des Lebens zu entdecken. Und das manifestieren als größte Freunde unserer Nächsten zu bringen. Damit wollen wir sagen, dass das, was hier unternommen wird, nichts anderes bezweckt, außer zwischen sich und der Wirklichkeit keine Puffer einzubauen. So wie man das macht, indem man also eine Lebensweise zutage, eine Lebensweise frönt, und dann kommen die Ärzte, machen das wieder gut, und dann kann man die Lebensweise wieder weiterführen und so weiter und so fort, sondern die Unmittelbarkeit des Lebens erfahrbar zu machen. So. Philosophie ist der Versuch, Weisheit in unser Leben einzubetten. Im Kleinen so wie im Großen. Sehr störend mit der Brille. Also, ich werde ein bisschen zunächst mal über meine Erfahrungen sprechen, denn ich bin einer von diesen Jungs mit den langen Haaren und den Bärten, Spinner hat es man auch genannt, weil wir vor 28 Jahren, habe ich in etwa angefangen, weil wir den Leuten gesagt haben, Leute, es ist besser vielleicht, keine Pestizide, Fungizide, Insektizide zu sich zu nehmen. Also wir waren diese Jungs und Mädels, die Bioläden mal so ins Leben gerufen haben, wie jetzt, welches eine ganz kleine Sache war und jetzt eine sehr, sehr große Sache. Und ich würde in diesem Zusammenhang sogar vielleicht sagen, dass das vielleicht sogar ein Vehikel war, so ein Boden war, wo vielleicht jetzt die Rohkost draus wächst. Der ich hier übrigens also seit 14 Jahren, der Leben seit 14 Jahren praktiziere. Ich würde sagen, also ich höre immer wieder diese Gespräche über Prozente, ob man also 70 oder 80 oder so. Ich glaube, das ist nicht so wichtig. Das ist in der Tat sehr, sehr gut, wenn man das verstanden hat. Und je mehr man sich der Natur anpasst, desto besser für die ganze Befindlichkeit dieser Welt. Und das wollen wir heute aufzeichnen. Und von diesen Erfahrungen, diese Werte, diese Gefühle, die man erworben hat im Laufe dieser Jahre, wollen wir sprechen. Nach einem Aufenthalt in Montgomery wurde mir die ganze Dimension und Wichtigkeit der Ernährung bewusst. Eines der interessantesten Erfahrungen dabei war, dass die Zeit sich plötzlich ausdehnte. Die Tage wurden so lang wie meine Kindheit. Und dann wurde mir sehr klar bewusst, was gemeint ist mit dem Satz von Jesus, werdet wie die Kinder. Wurde mir bewusst, was gemeint ist mit dem Satz, dem Glücklichen schlägt keine Stunde. Diese Grenzenlosigkeit, dieses Gefühl des Aufgehobenseins, fühlte mit Sinn, es wurde mir auch klar, was mit dem Satz
was der Satz bedeutete, erkenne dich selbst, was auf den Apollon-Tempel zu Delphi steht. Erkenne, dass du ein grenzenloses Wesen bist. Erkenne, dass du nicht von hier bis dort, sondern in Wirklichkeit verwoben, verbunden mit allem Lebendigen, mit dem ganzen Kosmos. Und das kann ich etwas einfacher vielleicht erklären. Das war in der Tat, Leute, das war Magie, das war magisch. Ich ging nach Montramé und da machte ich hatte auch meine Tochter, die heute da ist, also unten, also. Ich habe diese Entgiftungskur gemacht und nach ein paar Tagen befand man sich in so einem Gefühl, dass es sehr schwer zu beschreiben ist, weil dieses Gefühl ist ein flüssiges Gefühl. Es ist ein Gefühl, das ist keine Wörter, man nennt das auch das Unsagbare, kennt man das vielleicht. Es ist eine Sache, wie man überhaupt, weil etwas geschrieben ist, das ist übrigens die Schwierigkeit, die ich habe, wenn ich immer eine Vortrag so lesen muss oder so. Das ist eine feste Sache, das ist schon passiert, das habe ich vor ein paar Tagen geschrieben. Aber dieses Gefühl ist immer präsent, es ist immer jetzt. Und das ist die Schwierigkeit, dies eben zu verdeutlichen. Auf jeden Fall, das war tatsächlich, wenn man über diese Wörter spricht, man spricht von Verbundenheit. Ne? Das ist so, es wird sehr oft die Rede davon, sehr viele Leute sprechen davon und sehr oft ist das nicht so wirklich, es ist keine gelebte Sache, sondern man liest das, weil man spricht davon, weil man das gelesen hat, weil man das vielleicht hier und da erfahrbar gemacht hat. Und das ist der Versuch, den wir heute unternehmen. Diese Sachen, die wir lesen, erfahrbar zu machen. Diese Grenzenlosigkeit, irgendwann zu erleben, irgendwann in diese Großartigkeit sein. Und dann braucht man, und dann kommt alles von selber, würde ich beinahe sagen. Dann braucht man nicht irgendwelche Autoritäten. Womöglich Krishnamurti hat recht, wenn er meint, wir brauchen keine Autoritäten. Es gibt keine Gurus. Ich bin auch keine Lehrer jetzt. In Wirklichkeit versuchen nur gemeinsam, also wie gesagt, uns mitzuteilen, um überhaupt Wege womöglich zu finden, Anregungen zu finden, die uns dann das Leben erleichtern. Und weil für mich die Rohkost schon das größte Vehikel, das ich bis dato kannte, war, das war in der Tat das größte Fahrzeug, das mir in dieses Gefühl gebracht hat, das hat mich so enthusiastisch gemacht. Enthusiastisch, ein griechisches Wort, schönes. In Gott, mit Gott sein, das Göttliche. Man hat dieses Wort gefunden eigentlich für die Grenzenlosigkeit. In Wirklichkeit, wir sprechen von einer und derselben Sache. Und über die Rohkost wollen wir jetzt auch sprechen. Wenn man verstanden hat, dass der Träger des Lebendigen die Lebensmittel selbst sind, dann wird man alles daran setzen, dass das, was man einverleibt, das, was man zu sich nimmt, es gibt kaum einen Akt, der intimer ist, wird alles unternehmen, das, was man einverleibt, so natürlich wie möglich und so lebendig wie möglich zu belassen. Umso lebendiger die Nahrung, desto lebendiger das Befinden. Neulich las ich eine Auflistung der es war eine Skala. Ich hatte den Bircher Benner in der Hand wieder. Bircher Benner, der bekannte Mann, der mit den Müsli, sagen die meisten. Ein fantastischer Typ übrigens. Ein wunderbarer Typ. Und das waren diese Leute, Bircher Benner, Professor Koller, der Hermann Hesse gehörte dazu. Genau. Diese Leute haben versucht, von beinahe über 100 Jahren versucht, das zu machen, was wir jetzt auch machen. Das ist auch der Anfang des Jahrhunderts. Die haben versucht, einen neuen Typus von Menschen, also der Steiner war auch dabei, das ist jetzt nicht so wesentlich, also wir wollen nicht dogmatisch also erfassen, ob das richtig oder nicht. Sicher sehr viel war nicht gut, das wissen wir besser jetzt. Aber sicher auch diese Leute waren in einem Boden, wo das, was wir hier machen, wachsen konnte. Ja.
Also zu meiner Geschichte konnte ich vielleicht zufügen. Ich habe vor 28 Jahren mit der Naturkost angefangen, weil ich hatte einen Vater, der so eine Mischung aus Anthroposophie und die Naturalisten, ich weiß nicht, ob diese Name bekannt ist, waren Leute, die in die 40er Jahre des 19. Jahrhunderts, David Thoreau gehörte dazu, Walden hat er geschrieben, eine fantastische Hymne für die Natur, eine fantastische Hymne, um den Menschen wieder wach zu rütteln, um wieder zu seinem Back to the Roots ist das damals, wieder zu den wesentlichen Sachen zurückzukommen. So. Und das hier hat natürlich eine Menge geholfen, dass ich dann, als ich in Kontakt Mitte der 90er mit Gons, vergiss den Kochtopfen, der Wandmarker, Umburger und so weiter. Und dann natürlich war eine ganz leichte Geschichte, dass man Zugang gefunden hat, um überhaupt diese Sache zu verstehen und womöglich dann auch umzusetzen. Also, ich las bei Bücher Werner nun eine Auflistung der Denaturierungsvorgänge der Lebensmittel. Die Überhitzung stand an erster Stelle. Wir wissen, dass die Hitze alles Organische, alles Lebendige zerstört. Und wenn wir jetzt eine Menschheit sehen, die beinahe die Grundlage ihrer Existenz zerkocht, zerhackt, zerstört, da sollte es einen nicht wundern. Das ist die Schwierigkeit in der Tat, die ich auch habe. Wenn ich gestern protestiere gehe, was ich immer noch als sehr wesentlich erachte, sehr wesentlich, ich will, dass den Leuten schreien, dass nur dagegen sein nicht nutzt, dass man bei sich anfangen sollte. Das ist einem klar, aber nichtsdestotrotz, ich erachte das, wie gesagt, als sehr wesentlichen Aspekt, auch da sich zu engagieren, weil auch die Rohkost wird uns nicht mehr nutzen, wenn das alles kontaminiert ist. Stellen Sie mal vor, Sie leben in Japan, sind Rohkostler. Das ist nicht witzig. Und das müssen wir tatsächlich ernst nehmen. Das müssen wir ernst nehmen, das müssen wir unmittelbar verstehen. Wissen Sie, um das zu verdeutlichen, will ich ein Beispiel mit dem Fernseher. Ich habe seit 14 Jahren keinen Fernseher mehr. Wissen Sie warum? Meine Frau sagte mir, hör mal, du kriegst eine Herzinfarkt. Ich habe mich aufgeregt. Eigentlich eine richtige Handlung. Weil wenn du dich nicht aufregst, es kann zweierlei passieren. Du regst dich auf, du wirst krank. Du regst dich auf, das ist beinahe noch schlimmer, würde ich sagen. Versteht man? Also das ist es ja. Man sieht etwas, was es gegen seine ethischen, moralischen, wie auch immer Vorstellungen läuft. Man sieht eine Menge, was macht man? Sitzt man da und ist man, nutzt auch nicht, wenn man statt Chips irgendwie Rohkost heute isst. Das nutzt auch nicht. Stellen Sie, das ist der Punkt. Das müssen wir richtig verstehen, dass man reflektieren muss, dass das wäre der Weg, um überhaupt wieder in so eine Form der Authentizität, eine Form der Wirklichkeit, weil wir sind in der Tat, viele von uns sind weg von der Wirklichkeit. Und das ist eigentlich das ganze Ungemacht in Wirklichkeit. Aber ich orientiere mich immer ein bisschen, weil ich vergaloppiere mich sonst und dann dauert es viel zu lange, damit wir das hier hinkriegen. Jawohl.